Krieg bleibt immer gleich. Und somit grüß dich zurück zu einer weiteren kleinen Aufnahme von Fallout 4. Wie du siehst, wir haben das letzte Mal die Kate ausgerüstet. Ich werde diese Episode aber wieder in zwei kleine Teile schneiden, also jeweils 30 Minuten. Ich möchte bei dem neuen Schnittprogramm möchte ich was ausprobieren. Und zwar, ich habe in den Einstellungen des Aufnahmeprogramms eine kleine Veränderung vorgenommen und ich möchte schauen, wie sich die jetzt im Laufe der Zeit auswirkt auf das Spiel und auf die Aufnahmen. Wir werden nochmal eine Mila aufbauen. Baue Mila auf. Wär's net gschickter, wir schauen, dass ma Mass Fusion Gebäude da umikommen? Ja. Und zwar, ich hab ein paar Veränderungen eingestellt. Und ich hab jetzt da knapp eine Woche kein Fallout 4 gespielt. Ich hab auch jetzt längere Zeit kein Generation Zero gespielt. Und ich möchte da ein bissel ein paar neue Sachen probieren. Sollte der Hintergrund, sollte das Audio, sollte die Audiodatei zu leise sein, ich aber zu laut, ich bin da grad am Probieren und Austesten, gell? Und ich möchte die gern da noch ein bissel mitnehmen. Fallout 4 wird sowieso noch ein bissel dauern. Das hab ich, glaub ich, in der letzten Episode erklärt, dass Das hab ich, glaub ich, in der letzten Episode erklärt, dass ich da einen anderen Weg gehen will, beziehungsweise die Geschichte rund um die Raider dann zum Schluss hin, zuerst Institut, Bruderschaft und dann mit die Raider, das möchte ich im nächsten Jahr machen. Ich brauch dann einmal eine Pause von Fallout, generell Fallout, und die will ma dann damit nehmen. So, wir müssen eine Mila aufbauen, das ist da hinten irgendwo. Und ich kann da nicht versprechen, ob wir das jetzt schaffen werden mit einmal. Wie gesagt, ich hab in der letzten Zeit sehr wenig Fallout gespielt. Und falls du fragst, ja, ich habe mir jetzt vor kurzem eine neue Maus besorgt. Was zum? Und die möchte ich gleich mittesten. Mehr hast du nicht drauf? Zeit zum Spielen! Ja, danke, Kate, du auch. Zahltag. Richtig. Nur kriegst du nix. Das hab ich dir aber eh schon mal gesagt. Empfindlichkeit für das Umsehen. Ich muss da ein bissel spülen. Ja, ist schon besser. Wow, wow. Hörst du das? Wie gesagt, ich brauch da Zeit jetzt da. Ja. Wow. Achtung! Danke. Kommt, ihr dreckigen Schweine, kommt her! Basta! Sag einmal, bin ich schon komplett verblödet? Aha. Erster Riss im Getreide. Irgendwas verfolgt uns. Na wirklich, Kate, du bist ja ein ganz schlauer Dübel, du. Dauert jetzt also ein bissel, bis ich wieder drinnen bin. Ist das ein Witz? Das muss ein Witz sein. So. Ja, das kommt davon, wenn man nicht am Laufenden ist oder bleibt. Ja. Wie fühlt sich das an, von einem Mädchen in den Arsch getreten zu werden? Du, das musst Dave fragen, das kann ich dir nicht sagen. Hab ich dich. Was? Ficken? Na bitte. Hab dich, du Bastard! Genau mei Reed. Werden wir verfolgt? Da drüben! Auf sie! Mehr Ficken für den Frieden der Welt. Was? Na ja, gut, dann wären manche Leit a bissel lockerer drauf, gell? So. Ob das jetzt en Sinn ergibt, das weiß ich net. Ja. Das is mei Glück. Genau. Mein Glück ist nicht mehr wert wie ein Kreuzschlüssel. Toll. Ja, du hattest grad voll den Spaß, das glaub ich jetzt aber net. Kurzen Augenblick, ich probier nur grad mit der Maus da a bissel was einstellen. Ja? Ja, schauen wir mal. Ansonsten könnte man doch glatt noch mal in den Einstellungen herumfuchsen. Geht das besser? Ja, bei weitem. Aber das ist trotzdem noch immer net das, was ich will. Endlich geht's mal zur Sache. Ja, ja, Kate, beruhig dich. So, du bist ja auch nur einer von sinnlose Begleiter, die keinen Sinn ergeben. Vor allem, weil sie mit einer eigenen Geschichte zum Schluss zu wie net klarkommen. Nee, hätt ich gesagt. Ja, na, da ist das noch immer die beste Einstellung. Aber weißt du, wie du siehst, das ist alles so, also, das ist alles so suboptimal. Oh Gott, net die Supermutanten. Du wirst doch einem Mädchen nicht wehtun, oder? Ich werd dir gleich wehtun, Mädel. Und dann schauen wir uns an, ob's da immer die Pappen aufreißt. Gott, ich hasse diese. Das sind so die repetitiven Aufgaben, von die ich momentan die Schnauze so immens voll hab. Aber du wirst da, naja, ich will mir das ja ehrlich erarbeiten, ne? Aber wart einmal kurz. Na, das ist alles so suboptimal. Ich hab mir schon gesehen. Schau. Einstellungen, Gameplay. Naja. Hast du eine Ahnung, was ich kann? Wir können das Versteckspiel bis zu seinem sinnlosen Ende machen. Danke, du Anus. Anuslav Klaus. Ich schwöre, da war was. Kate, du bist so überdimensioniert schlau. Tja, das war wohl absolut nichts. Scheiße, mein Bein. Okay, wer zuerst? Gusch, Mädchen. Mädel, du. Geh mir net am Anus, ich sag das, ich schieb dich da hia, zurück, wo du hergekommen bist. In diese Combat Zone. Wieselige Menschen. Ah, das ist alles suboptimal. Naja. Ich was hören. Wow, wow. Hörst du das? Ich spüre es, mein Mädchen, du. Warum sind diese Supermutanten so überdrüber? Netter Versuch, Arschloch. So. Ah, das is alles suboptimal. Wart amal ganz kurz. Wart amal ganz kurz. Wir unterhalten uns da kurz einmal. Ich probier jetzt nämlich was anderes. Wart amal kurz. Irgendwas verfolgt uns. Wart amal kurz. Die alte Maus, die hab ich nämlich angeschlossen. Die andere is so a Bluetooth-Funk-Scheiße und das is jetzt die alte Maus, ne? Okay, mit der alten Maus kann ich Fallout 4 gemütlicher spielen, ja. Das passt einmal. Es is, ich bin ja noch durchdraht bei einer Generation Zero Probeaufnahme, weil ich mit der alten Maus das Menü immer aufmach, das Menürad. Und da werde ich zum Hulk, wie man so schön sagt. Plastischer Teller. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Weißt, ich hab zwei Aufnahmeprogramme mittlerweile und jetzt teste ich immer wieder, welches ich für was nehmen kann. Genau. Aber wie komm ich da rein in die Bank? Ja, das is wie im reellen Leben. Zur Bank eini willst net. Scheiße. Bei dir sah das nach Kinderspiel aus. Nein, Kate, das is eher nur Spielen, aber und richtig leveln. Scheiße, du versteckst dich vor mir, du bist tot. Ey, Alter, ich bin da, du Grindhorn, du. Platsch. Das etwa schon alles? Oh Gott, der Gore-Faktor is geil. Ein vorgeschlagener Hammer. Aha. Genau das liebe ich an diesem Job. Ja, genau, das liebe ich an diesem Job. Du bist ja so a Watzen, gell? Ja. So. Kate, die alte Warze. Die Position ihrer Warzenbekanntheit musst du selber aussuchen. Oder wo diese Warze herumwarzt. Ich glaub, da muss ich auf, oder? Ja, das wär die Bank. Na ja, probieren wir's mal, so schief gehen kann's net. So, Kate, komm mit. Oder auch nicht. Das überlass ich ganz dir. Da hast du mal was zum Essen. Die Musik klingt ja gleich so überdramatisch, weißt? Das soll beruhigend wirken, wahrscheinlich. Ah, das is er, der Herr mit dem Gewehr. Was? Ah. Holen wir uns noch ein paar Erpresserpunkte. Wie schön. Ja, genau. Müssen wir. Hä? Warte mal. So, Kate, du Fußpilz. Du verheerender. Lass mich da mal durch. Was ist mit dem Lift da? Ah. Der Finanzbezirk. Siehst, hammer net da in der Bank, hammer da net an Safe, den ma aufmachen könnte, rein theoretisch oder obligatorisch? Weiß ich nimmer. Mal schauen. Weiß ich net. Wie du siehst, ich bin a voller Enthusiasmus, genau. Voller enthusiastischen Tatendrang. Ah. Mila entfernt. So, jetzt machen ma noch schnell den Safe auf, dann werden ma die kleine Aufnahme da mal beenden und dann wer ich ma anschauen, wie das vonstatten gegangen is. Da, bitteschön, wenn's di interessiert, so schaut der Liftschacht von innen aus. Vierter Stock. Ah, da muss ich her. Wart, wo war denn jetzt da der Safe? Oder der Banktresor da hinten. Hui! Mal schauen, ob ich das nach so langer Zeit noch hiekrieg. Sanctuary. Summoning. Ja, gute Band. War a gute Band, ja. Clustered. Computers. Nee. Terminal wurde gesperrt. Ja, wir haben Zeit. Das Terminal muss hier irgendwo sein. Richtig, Mädchen, es ist genau vor deinem hübschen Gesichtle. So. Perimeter, Surrounds, Looted, Guardians, Ascension, Microchip, Personal. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Guardians. Aha. G, R, D, S, N. Ich hab keine Ahnung. Perimeter. Ah, nur einer. Leck mich. Da ist er zu blöd zum Scheißen. Wart einmal. Na komm, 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 komm. Ja, wissen ma. Immer diese gesperrten Terminals da. Oh Gott, ich hasse diese. Apologize. Ja, Entschuldigung, dass ma da einbrechen. Apologize. Das kann's mal net sein. Eliminate. Da hammer is eh auch einen Treffer. Ne? Wir sind ja schon fast dem ganzen Quargel einen Schritt näher gekommen. Regulate. Prozessor. Sometimes. Awakening. Geschafft. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Na wow. Ja, Wahnsinn. Schau dir das an, wie sich's da anspielt. Ha? Das is ja. Also wirklich. Na, das is ja wirklich zum Davonhusten. Hatschi. Gesundheit. Geschafft. Toll, danke, Spiel. Das wär's. Ich glaub, da hammer dann eigentlich nix mehr, gell? Ja, ja, schau net so traurig. Verzieht den Mundwinkel wie so manche Damen, die in Pension gegangen sind, ne? Ne? Nicht wahr? Na gut, ich hätt gesagt, wir beenden die ganze Aufnahme da einmal. Und ich werd einmal schauen, ob das funktioniert hat. Ansonsten melde ich mich dann gleich mit einem Schnittle wieder. Gell? Wow, also sie ist voller Tatendrang. Bist du narrisch. Bist du narrisch. Und danach werden wir weiterschauen, wie's weitergeht. Oder so, keine Ahnung. Bis zum nächsten Mal. Baba.